So hast du deinen Delay noch nie getrunken. Wir beginnen mit einem Weinglas, in das Eis hinzukommt. Dann brauchen wir 60ml des hellen Delays. Für die Säure geben wir 20ml frischen Limettensaft hinzu. Und zum Schluss führen wir alles nochmal mit Ginger Ale auf. Als Garnitur nochmal eine kleine Limettenscheibe on top. Ich wette...